Juhu. Wuhu! Was ist das für ein Bullshit? Hey Dudes, ich bin der Schrei mir doch ins Ohr! Hey Dudes, ich bin der Martin und das ist Andrea. Sie hat bei uns das Glasfaserkabel verlegt. Und zwar tun wir heute Hirnis operieren, wieder am Bob. Aber schau mal, das nächste Mal müssen wir Augen und Zähne. Es wird immer besser, aber jetzt Hirn konzentrieren. So, also, jetzt müssen wir hier Hirnoperation machen. Ich nehme an, dass hier das Hirn drinnen ist. Yes, das sieht doch gut aus. Weißt du, an was das mich das erinnert? An Frühstückseier. Was? Isst du? Es geht doch! Ich weiss nicht, wo dein Problem ist. Schau, da haben wir das Hirn schon. Alter, jetzt verliert er wieder mega viel Blut. Nein, Oh, das ich muss passt Ja, schon. er ist schon tot. Der ist doch Sorry. nicht tot! Damn it. Also zuallererst mal steht dort, dass es gut gelaufen ist. Und zweitens, Ja, mach jetzt einfach weiter. Was hat er für einen kleinen Kopf? Also komm, wir hämmern da auf. Es sieht wirklich aus wie ein Frühstücksei. Hast du einen Überblick über das Blut? Schau, ich habe sogar schon in der Praktischheit das andere Hirn auspackt. Langt das echt schon? Nein, ich glaub's nicht. Ich bin immer noch dafür, dass wir die Axt verwenden. Können wir jetzt das Hirn schon rausnehmen? Das musst du eh irgendwo noch durchschneiden, meinst du nicht? Schere. Also wenn wir jetzt hier, meiner Meinung nach, hier noch ein bisschen Ui, Ui. Ups, schnell. Nein! Ja, aber schau, den können wir jetzt schnell testen. Pack mal hier zu. Meinst du nicht, dass das Beil besser ist? Generell, als Werkzeug. Nein. Gut, er verliert ein bisschen viel. Das ist Das war ein schnell Insta-Kill gewesen. Okay, Beil nicht so gut. Können wir schnell besprechen, was wir machen müssen, während ich den Bob streichle? Schau mal, siehst du die Rotlinie? Meinst du, wir müssen hier schneiden? Du musst eh mit dem Dings hier musst danach schneiden und dann kannst du es sowieso drauf heben. Okay. Wieso? Ich weiß auch nicht. Komm, wir schauen mal, wie schnell dass wir es schaffen, ihn umzubringen. Jetzt haben wir 1 Minute und 6 Sekunden. Schaffen wir das schneller? Los. Das ist ein Weltrekord. Also wer Taktik jetzt hämmerle, so ganz sanft hämmern. Ich find's so geil, dass man mit dem Hammer den kann streicheln und dann geht der Kopf auf. Ja. Kriegen wir das Hirn dann da noch nicht aus? Ja. Lass mal los. Oh, Jetzt uah. da. Jetzt müssen wir das durchschneiden. Wow. Das ist doch mega einfach. Wow. Voll hässlich. Ich vertraue dir jetzt einfach mal. Okay, also Skalpello. Bin leicht nervös, aber ich weiß genau, dass wir das werden schaffen. Woo! Ich weiß doch nicht, wo schneiden. Rissen den Sack jetzt einfach ab. Das sieht aus wie beim Mars Attacks, oder? Schau mal, wie der festgemacht ist mit so einem Autoteil. Da haben sie festgeschraubt. Du musst es eh durchschneiden. Wir können das Neue rausnehmen und einfach so drunter drücken. Dann hat er zwei. Was ist das? Oh nein, das ist nein. Das ist ein fucking Laser! Wow. Piu, piu. Mit dem geht's eh weg. Ja, ich meine, was ist das Schlimmste, was kann passieren? Schau, da macht's ihn noch nicht. Ja, ich nicht mit. Okay, das ist nicht so geil, hä? Nein, behalten! Nein, Andrea! Was machst du? Weg! Aber das wär's im Fall gewesen. Ich glaub, mit dem könntest du schneiden. Was passiert? Pack zu, schnell! Nein! Lass da los! Was passiert mit dem? Du hättest ihn nicht dürfen loslassen. Schau mal! Wegen dem haben wir noch ein Problem. Das Problem ist, wenn der einfach so rumschleudert. Schau mal, du musst zupacken, Andrea! Mir wird schlecht! Fuck, wie schneidet man denn... Was ist das überhaupt? Die Wirbelsäule? Was ist das? Warte, komm, wir stoppen noch schnell das Blut nochmal. Nein, gang weg, du blöder Scheiß! Okay. Nein! Was ist denn das? Okay, ich block das jetzt da so ein bisschen weg. Sollte das so sein? Jetzt holen wir das Hirn da raus. Wenn das jetzt funktioniert, es muss einfach klappen. Los, los. Langt das? Ich glaube, wir müssen das noch losbringen. Nein! Nein, Hirnis! Nein! Wie geht denn das? Hammer, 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 Hammer. Also jetzt graben wir das Shit nochmal. Wetten wir, am Schluss ist es mit der Axt ein Präzisionsschnitt. Und was sagst du denn nachher wieder? Okay. Yes! Yeah! Schau mal, verreist du Kack! Nein, komm, pack das mal. Nein, Pack's, nein. Pack's! Pack's! Weg! Nimm jetzt die Spritze. Ah, ja, das ist ja jetzt easy. Schau das mal an. Jetzt darfst du einfach nicht loslassen. Jetzt drücken wir das da rein. Ah, es passt nicht ganz. Es sieht mega komisch aus auch. Hör jetzt auf. Okay. Yes! Und Du hast gesagt, ich kann das nicht. Ja. Es ist aber mega einfach, die Transplantationen. Ja, aber Logisch nehme ich an, dass du das nicht kannst. Ich habe langsam auch schon viel mehr Feingefühl bekommen. Und eigentlich bin ich ein bisschen hässig, weil das so einfach ist. Wegen dem schmeiße ich da alles um. Also, das nächste Mal Augen. Wäh, schau mal! Oh Gott! Das kann ja noch besser Das wird kommen. super. Die poppen sicher auch so raus. Talk dirty to me. Auf alle Fälle, wir danken euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann! Ciao zusammen. Tschüss! Habe ich jetzt das alles schon gespielt und habe irgendwie nicht gecheckt, was ich gemacht habe? Ich habe Dobel, habe wahrscheinlich das Game schon fast fertig gespielt. Was muss ich denn da machen? Ah, da kann ich noch raus, schau mal. Okay, ja, da bin ich ja schon gewesen. Okay, aber da ist jetzt scheinbar fertig, hä? Ausser man nimmt die Abkürzung, die man, glaub, eigentlich nicht sollte nehmen.